Hallo und herzlich willkommen hier zu einem brandneuen Let's Play. Wir spielen heute Dying Light im Koop-Modus. Mit dabei ist unser Spanky. Hallo, Spanky. Hallo miteinander. Hinten im Ecke sieht man ihn. Und unser neuer Mitstreiter, der Scooty, da unten im Wägeli. Hallo, Scooty. Hallo zusammen. Das Spiel, wir haben leider schon ein bisschen allein müssen spielen, weil am Anfang die Story fängt an, dass jeder für sich auf einmal ein paar Sachen muss erledigen, bis das Koop freigeschaltet ist. Und das haben wir gedacht, tun wir nicht ersparen. Es ist schon abgegangen wie eine Sau, aber ja, so ist schon lustiger. Dying Light, was ist das? Das ist ein, falls jemand von euch noch kennt, jetzt andere geheißen, Dead Island. Ja, das ist so ein bisschen eine Mischung zwischen Dead Island und Prince of Persia. Mit vielen Zombies, also wirklich viele Zombies. Der unten seht ihr auf einmal so eine ganz kleine Ladung. Dort sind auch. Man hat verschiedenes Crafting-Menü mit Fertigkeiten und so, wo man nachher sich kann aufleveln. So. Unsere Mission, was wir müssen machen, wir müssen zum Spike. Und wie ihr seht, oben auf der Map zeigt das da etwas an. Und ich würde sagen, wir gehen jetzt mal zum Spanky, der ist schon in der Nähe. Also, Und ein paar Meter treffen wir weiter. Uns auf einmal. Und ich muss immer schauen, wo du durchgehst, weil die Zombies sind wirklich hartnäckig und Später können Ah, sie, ja, gehen wir dem später können Scooty sie sogar helfen. noch klettern, hä? Wow. Dann ist es wirklich hart. Nein! Ich sage jetzt manchmal aus dem Spiel raustappen für nichts, weil irgendwie, weil das Turbo nicht geht. Nein, geht weg. Ah, zack, und ab auf das Dach. Nein, bleib oben. Ich will mich nicht auf dem Dach bleiben, he? Das hat doch ein kleines Problem. Ja, noch ein bisschen Anfangsschwierigkeiten im Spiel. Eine Schnur. So. Wow, hab dich! Oh, schön gehabt. So, schon haben wir einander gefunden. Dann gehen wir mal schauen, ob wir das Problem können lösen können. Stromausfall, hä? Mhm. Würde ich sagen, rennen wir los, oder? Da unten Du bist nur. Da unten hat's gerade ein paar Abfallsäcke zum Landen. Also ich sprinte einfach einmal und gump da ein bisschen rum. Ja. Einfach mal Gas geben. Wow. Oh, das ist der grosse Cape mit einem Hammer, Achtung. Oh shit. Wow. Ah, die Zombies sind hure hart, hure viel. Oh, einer auf. Nein, wir müssen auf die Schnur gehen. Schau, sie sind so langsam. Ja, sag nicht. Ich muss im Moment noch mal schauen, wie das später wird. Ja, zum Glück hat es auch schon zuerst Update gegeben. Wir hatten da recht Performance-Probleme gehabt. Wir haben alle drei eigentlich recht gute Kisten, aber ja, das Spiel hat nicht so wollen. Wie es sollte, ja. Ja. Aber im Großen und Ganzen muss ich sagen, es gefällt mir recht gut. Also mir auch. Also so der Blick über die Stadt ist faszinierend. Ja, ist wirklich schön. Was ich mal will ausprobieren. Nö. Okay, es geht nicht. Ja, zum Glück nicht. Warte jetzt, wo müssen wir? Ah, wir sind schon zu weit, oder wir müssen da richtig ändern, hier durch. 78. So, bei Jachen kann man. 78 Meter Entfernung. Das ist verdammt geil. Überall kannst du raufklettern, Mann. Hammer. Meiner will da nicht rauf, wieso nicht? Ja, wieso nicht? Frage ich mich auch gerade. Spanky, Spanky, Spanky. Geht's? Ich muss den anderen Weg nehmen. Uiuiui. Ui, ui. Schauen, wie kommen wir da hin? Das ist sicher wieder, weil ich kleiner bin als alle anderen. Ja, es hat etwas. Bist du schon da unten, Scooty? Ich bin da, aber ein bisschen Schaden bekommen. Da nie einen Müllsack Warte, jetzt ist gefunden. auch hier noch. Ah, hier jetzt etwas zum Auftun. Dort hat es einen Müllsack. Oh, das ist aber ein weiter Sprung. Das ist ein Oh, es weiter hat Sprung. gelenkt. Oh, da, verdammt! Also hat das gelangt? Verbiss dir drüber? Nein, mir hat es nicht gelangt. Ich bin gestorben. Mir hat's gelangt. Wow. Gut, dann versuchen wir es darum nicht. Hat mich jetzt gerade jemand wiederbelebt? Ja, voll. Wow, voll cool. Merci vielmals. Ah, ja gut, dann kann ich es auch Wie probieren. hast du das gemacht? Mit F. Meldung, wenn du nebendran stehst. Okay, der Dunger, hä? Gami, Gami! Er hat getroffen. Gelangt! Sehr gut. Hure geil! Kein Schaden. Wow, nix, nada, niente. Ah, ich kann dich noch heilen, schau. Hey, das war gut gewesen. Ah, was hast du da für eine Waffe? Hure geil. Hast du das müssen lernen mit dem Heilen? Nein, ich habe einfach das Medikit noch für gehabt. Voll cool. Ja, ja. So, gehen wir mal da oben sein. Oh, da oben ist der eine. Ja, mal jetzt aber noch auf das Dach. Nein! Ah, dem fehlt der Schädel, glaub ich, der ist weg. Ziggis habe ich gefunden. In diesem Spiel Ziggis findet, hä? Frechheit. Ich bin noch gespannt, mit denen kannst du sicher irgendetwas wieder craften nachher. Hüpf. Ui, jetzt habe ich auch schon einen gehabt. Oh. Ja, das war nicht gut gewesen, hä? Bedeutet, dass das ein GRE-Paket abgeworfen wurde. Gut. Und jetzt müssen wir da rein. Zum anderen hier nicht da. Warten wir noch heute auf den Spanky. Ich glaube, ich bin schon zu weit. Schon zu weit? Ja. Wo ist er? Ah, dort seid ihr. Ja. Hat er etwas gemacht? Nein. Immer noch 100 Leben. Du bist der Einzige, nur noch 55. So, schauen wir mal, was der Spike von uns will, hä? Wir nehmen schon den Stromausfall. Spike, was gibt's? Crane, eins vorweg, du warst klasse. Wenn du von jetzt an was brauchst, kommst du zu mir. Hier schon mal eine UV-Taschenlampe und eine Fernbedienung. Lauf zu einem Schattenjäger hin, verpass ihm eine UV-Ladung oder lock ihn in eine Falle und löse sie aus der Ferne aus. Kapiert? Kapiert. Nice. Perfekt. Und jetzt zum Problem. Bracken ist gescheitert. Trotz deines Einsatzes. Mist, ist er okay? Er lebt. So eine Aber Flasche. du musst sofort zurück zum Turm. Jade hat alle Späher zurückbeordert. Also auch dich. Okay. Ob ich diesen Bracken endlich persönlich. Oh, hat jemand über drüber springen gedrückt? Ich habe nicht gedrückt. Nö. Jetzt habe ich einfach gesponnen. Neuer Überlebensrang. Neues Outfit, okay. Die wir dort mal nachschauen. Fertigkeiten. Überlebensrang. So. Was kann man da machen? Erfahrener Rucksacktourist. Oh, zu vier zusätzliche Waffenslots. Tönt verlockend, dann nehme ich auch gerade. Oh, das Pflanzenaufputschmittel herstellen. Dass du mehr Schaden kannst verursachen, länger durchhalten, nachts besser sehen lassen. Ich glaube, wir nehmen auch den Rucksacktourist. Hä? Ja, definitiv. Was hat es noch geheißen? Neue Kleider, aber ich glaube, die kannst du da gar nicht. Nein, da musst du. Ja. Also, ich wieder zurück zum Turm. Hä? Müssen wir. Jo. Berichten Sie dem GRE vom Treffen mit dem Anführer des Turms. Okay. Ja, da du schaust dir den selbst. Da geht doch da rauf. Nein, zu weit gegumpelt. Oh shit, ich bin schon wieder am Turm vorbeigerannt, oder was? Nein. Ich bin Kannst du immer nicht verfehlen. Wow. Andere Spieler warten auf Sie. Schnellreise B gedrückt halten. Auch weniger. Aber jetzt zeigt es mir nicht mehr an. Muss ich zum grünen Häuschen? Kaffee. Im grünen Häuschen? Nein, ich bin da beim orangen Ding da. Ah, hier. Jetzt hab ich's nicht mehr gesehen. Ja, ich komme. Jo. Ein paar Kistchen rumliegen. Yes, Dietrich. Ah, schön. Warte, ja. Chemikalien. Okay. Ich glaube, von da aus müssen wir einen Funk absetzen. Macht er jetzt, glaube ich, gerade automatisch irgendetwas? Crane hier. Ne. Bericht. Ja. Könnte sein, dass ich gleich den Anführer des Turms treffe. Verstanden. Identifizieren und uns umgehend kontaktieren. Kurz und bündig, hä? Ja. Holy, holy. Jetzt zum Turm. Schau, was schneller dort ist. Ah, bist du schon da? Haha. Oh ja, Taschenlampe. Bei T, hä? Da geht's rauf. Ah, schau da, genau. Was? Rauf? Warte jetzt. So. Auf dieser Seite. Ah. Kann man die Torte schon wieder weglegen? Ah, das ist eine kleine Safety-Zone hier, die haben wir am Anfang gefunden gehabt. Was machst du denn immer mit Q? Hä? Hä? Ah, da Ah, mit dem Aufzug. Lift. Ja. Brackens Das ist auch schön, haben sie noch Strom? gescheitert. Jade hat Irgendwie überspringt das die ganze Videosequenz. Hä? Ich glaube, es ist auch derjenige, der als erstes startet. Das kann ich her Signal fackeln, okay. Das ist auch neu. Ah, Medikit, ja. Ja. Sie können eins machen. Dann nicht eins auf der Seite. Was kann ich noch mal eins? Mit dem können wir reden, oder? Ja. Komm mal gut, komm mal. Gute Arbeit, 31. Crane, richtig? Okay, Ja, alles gesehen. nicht viel. Ah, okay. Was ist denn da für ein... Ah, mal schauen, ob der... Hier haben wir auch Händler, hä? Ein Franzos kann man kaufen. Oh, das ist ein Klauenhammer. Ah, das ist ein bisschen anderes Zeug, okay? Teure Sachen, finde ich. Kannst du deine Zigaretten verkaufen? Oh, Ein paar $100 für 2 Päckchen. Päckchen Kaffee geht dann auch 100. Kaufen. Aber Zigaretten. mit dem kann man sicher noch etwas kräften, das will ich irgendwie nicht. Ich tue nur 2 verkaufen. Also 2 Ziggis. Wow, wieso hat er keine Batterien? Das Päckchen noch haben. Wow, Kaffee gibt recht Batzen. Oh, der hat Batterien. Bei mir nicht. Nicht? 2 oberste. Nee, ja, Strom, Kabel, Müll, Batterien. Nein. Batterien hat er bei mir nicht. Für was brauchst du Batterien? Dann könnte ich mir den Taser-Motor zusammenbauen. Das würde mich noch wundern. Willst du handeln? Das Einzige, was ich da müsste, wäre ein langes oder ein kurzes Messer müsste ich noch haben. Warte jetzt. Hat verkauft der ja, oder? Ja, aber höher teuer. Kurzes. Ah, aber Vielleicht kannst ich bin du ja zu wenig Stufe. Ah nein, warte jetzt. So am Boden sollten Batterien liegen. Willst du handeln? Ja. Hast du da ein Messer gefunden, Spanky, oder hier eins gekauft? Nein. Wieso brauche ich das? Ja, da brauchst du ein Messer. Musst du auf Entwürfe, Taser-Mod, dann Basiswaffen, oder? Da tust du eine Basiswaffe dann modifizieren. Und dann brauchst du entweder ein langes oder ein kurzes Messer. Ich kann es auf ein Rohr. Aber. Ah nein, das geladene Rohrmod. Scheiße, warte mal. Ah! Tatsächlich. Ach, so ein Mist jetzt. Nein. Verkauft er auch Mods nicht, hä? Nein. Nein. Schade, wäre noch cool. So, Aha, ich brauche jetzt zwei ich gehe auf Batterien. einmal auf. Ich gehe auf einmal vor, hä? Folgt er. Mal zum Chief. Crane. Hör zu. Brecken und sein Kurierteam wollten gestern Nacht Pakete bergen. Weißer haben das Team dezimiert. Dann sind Rais Leute aufgetaucht, haben ihn verprügelt und das Zeug geklaut. Jetzt will Brecken die nächste Lieferung selbst holen. Das ist etwas, was wir verhindern müssen. Unterstütze mich. Okay? Heute nochmal. Du kannst ja kaum geradeaus laufen. Wir brauchen dich lebend, du Idiot. Okay, wir gehen rein. Gib dich zuversichtlich. Brecken? Lena? Vielleicht kannst du es ihm ausreden. Jade, wen hast du dabei? Kyle Crane. Hör mal, Brecken, du solltest da wirklich nicht wieder rausgehen. Wir finden einen anderen Weg, ohne dein Leben zu riskieren. Stimmt's, Crane? Ich gehe. Ich mach's. Genau, ja. Crane kann gehen. Er macht das gerne. Ja, sehr gerne. Wahnsinnig, ja. Das ist mein Hobby. Himmel. Nichts für ungut. Aber du bist ein Grünschnabel. Du kannst nicht. Crane schafft das. Er weiß, wo er hin muss. Der hat auch, der fast Lena hat gestorben recht. ist, hä? Du solltest hier bleiben und dich um den Turm kümmern. Ihnen klar machen, dass die Welt nicht am Ende ist. Vielleicht sollten wir es nochmal versuchen, ehe wir zu Rice gehen. Ja, in Ordnung. Gut. Viel Glück, Crane. Messi. Jade, auf ein Wort? Klar. Brich zum Kessel auf. Ich melde mich dann. Passen Sie auf. Was wieso zu einem Da Kessel? wäre auch noch etwas anderes. Brackens Verletzung ist ziemlich ernst. Ernster, als er es die Leute wissen lassen will. Er ist am Kopf getroffen worden und seitdem hat er Krampfanfälle. Und ich habe kein Loratrax. Das hat wohl niemand mehr. Als die Seuche ausbrach, wurden Krampflöser wie Bonbons verteilt. Es gibt schon seit Wochen keine mehr. Ja, das stimmt. Woher wusstest du das? Was soll ich machen, Lena? In der Stadt gibt es einen Mann namens Gazi. Er hat sie allerdings nicht alle beisammen. Seine Mutter hatte Epilepsie und er hat jeden Monat ihre Arznei abgeholt. Sie starb vor 2 Jahren. Aber Gazi tauchte weiter in der Apotheke auf, um das Mittel abzuholen. Gazi braucht seine Routine. Er kann da sehr beharrlich sein. Also hat er es bekommen. Du vermutest, er hat das Zeug gehortet? Falls nicht, weiß ich nicht. Neuer Tagebucheintrag. Also, Muttertag. auf zum Gazi und mit ihm über seine Mutter reden. Haha. Halten Sie T gedrückt. Jetzt sind da noch ein bisschen Ausrufezeichen. Schau, gibt verschiedene Quests. Hä? Ja, sieht so aus. So ein paar annehmen. Ja, jetzt oder geht. wie? Schon, ja. Ja, ich glaube es ja. Nehmen wir mal hier ist einer. Hä? Nicht? Nein. Ah, hier. Ey, hast du Ersatzschlüssel für 202? Was ist denn los? Drin ist was faul und die Tür ist abgeschlossen. Nein, irgendetwas spinnt, das überspringt. Gell? Vielleicht musst du mit denen halber schnurren. Ah, vielleicht. Oh, irgendwie hat die Quest jetzt auch nicht angenommen. Wo ist da noch einer? Gut, wenn du auf I gehst, aufs Inventar, kannst du ja dort Quests auswählen, oder nicht? Mhm. Davut will sich eine Waffe besorgen. Komisch. Ich hatte angenommen, als Pfandleiher hätte er einen Schrank voll mit den Dingern. Ich. So. Der hat da nichts mehr zu sagen. Hä? Ich glaube, das ist sie weiter oben. Ja, ich glaube, wir müssen dann mit dem Aufzug weiter, wenn wir der Mission Aber folgen. bei mir nimmt es nicht die Quests gar nicht an, wenn jemand anderes drückt. Das ist verdammt komisch. Schlägt er mir mal an drücken. Wo ist noch einer? Bahir, bist du das? Was ist denn hier los? Bahir hat sich eingeschlossen. Wir konnten ihn schreien hören. Klang nach Verwandlung. Hört ihn. Das überspringt auch bei mir. Ich habe jetzt einen Tagebucheintrag bekommen. Hey, jo. Jetzt hat's bei mir angenommen. Wenn ich drücke, nimmt es an, sonst verschwindet es. Du bist dran. Ja, jetzt kann ich es auch machen. Okay. Die schauen, ist das gerade etwas in der Nähe? Ah ja, man kann da gerade auftun und rein, Jungs. Also hopp. Probier's doch mal. Nein. Schloss knacken einfach. Okay, mal schauen, ob das einfach ist. Da hat man nämlich so ein Ding hier. Dann tut man den offen. Er ist gut. Hier? Bist du da? Hilf mir! Ja, da hinter dem Boden liegt er. Was ist mit dir? Ich kann mich nicht rühren. Mir explodiert gleich der Brustkorb. Verwandelst du dich? Nein, nein. Die Schmerzen gingen los, als ich Antizin nahm. Oh, da auf dem Boden. Dieses Zeug ist Müll. Was? Eine Fälschung. Wo hast du's her bei hier? Bitte, ich brauche einen Arzt. Sag mir erst, woher du's hast. Geht nicht, hab's versprochen. Der Kerl ist nützlich. Bringt mir Sachen von draußen. Wie gepanschtes Antizin. Und wenn das Kinder kriegen? Sollen die das auch durchmachen? Himmel, nein! Dann sag mir, woher du's hast. Yusuf, einer der Späher. Merkwürdiger Kerl. Er lebt auf dem Dach. Okay, ich hol Dr. Lena. Oh, bitte, beeil dich! Habt ihr das jetzt auch mitbekommen, als der gesagt hat, die Filme? Ja, schon. Gut, okay. Jetzt müssen wir das gepanschte Antizin zu der Lena bringen. Hä? Was? Da hinten wäre auch Nein, noch ein Ausrufezeichen. er verwandelt sich nicht. Braucht aber einen Arzt. Aber ich mache jetzt auch die Quest hier fertig. Wir sollten ihn im Auge behalten. Wir müssen jetzt mit einer dran sein. Warte jetzt. Hier. Ah, falscher Stock. Eine weiter runter. Nein, Noch mehr nein. weiter runter. Nicht auf dem Dach. Jetzt sind wir auf dem richtigen. Ja. Ah, hier ist sie, ja. Sie sollten sich das ansehen. Falsche Chargennummer. Ist das eine Fälschung? Jemand im 21. hat's geschluckt und kann sich jetzt nicht mehr rühren. Aman, geh zu ihm. Wo hat er es denn her? Von Yusuf, einem der Späher. Er wird es kaum hier herstellen. Jemand muss es ihm liefern. Ich red mal mit Yusuf. Je eher, desto besser. Tun Sie ihm nichts. Sprechen Sie mit ihm. Ja, dem können wir jetzt gerade die Schnur haben. Ich würde so sagen, hä? Jetzt müssen wir auf das Dach. Fälschte hä? Sachen verkaufen. Aber da von hier aus drauf, wisst ihr das noch? Nö. Ja. Wir müssen doch dort zum Lift, oder? Nein, du kannst gerade ganz rauf. Sagen auf. Da sind wir doch. Das einer Training der am ersten Anfang, gewesen, stimmt. ja. Ja. Okay. Ah genau, ja. Ja, da ist es ja schon. Da ist auch mal einer, ist das der Yusuf? Nein. Da hinten ist auch noch einer. Ah, es ist noch. Du hast ihn? Ah shit, und er steckt auf dem Dach fest. Yusuf? Willkommen bei Yusuf. Was du suchst, ist schwer zu kriegen? Dann frag Yusuf. Yusuf hat alles, was du brauchst. Ich brauche Antizin. Aber ja, natürlich. Freund, heute ist dein Glückstag. Nein, Yusuf, es ist dein Glückstag. Du kannst reinen Tisch machen und mir sagen, woher das gefälschte Zeug stammt, das du bei hier verkauft hast. Bahir? Bahir sagst du? Ich kenne keinen Bahir. Er wäre an deinem gepanschten Antizin fast gestorben. Gepanscht? Bist du sicher? Es taugt nichts? Ich hab den Kerlen ganze 10 Ampullen abgekauft. Für gutes Geld. Kerlen? Ja, das ist eine heikle Angelegenheit. Wer, Yusuf? Mir geht gleich die Geduld aus. Da ist ein Gebäude neben der Apotheke. Da hausen ein paar Überlebende drin. Ich weiß nicht, wie viele. Ich war noch nie drin. Sie haben Arzneien. Einiges davon ist... Voll die Einstichlöcher am Arm, hast du gesehen? Aber sie stellen auch selbst welche her. Ja. Mein Kontakt ist ein Kerl namens Bento. Okay. Okay. Überprüfen Sie die Apotheke. Bist du noch da oben? Ich glaube, da auch nicht drüber raus, da müssen wir unten raus. Wir können schon, ja. Oder ist das... Ja, aber leben wirst du es auch nicht. So, aber bevor wir jetzt in die Apotheke hineingehen, machen wir jetzt leider ein kleines Folgepäuschen. Das war jetzt schon wieder ein bisschen eine längere Folge gewesen, aber das denke ich, machen wir jetzt noch heute so weiter. Aber merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Zusammen.